Peso und Adidas verschenken diesen Samstag Trikots in Düsseldorf. Das wurde von Justin persönlich angekündigt. Und mit dabei sind zum Beispiel hier diese 3 Jerseys von Peso selbst. Aber zum 10-jährigen Geburtstag gibt es auch noch von Adidas etwas dazu. Und zwar hier dieses blaue Deutschland-Trikot, hinten mit einem Peso-Flock. Genauso werden auch 2 weitere Trikots von Adidas gesponsert. Die werden momentan aber noch geheim gehalten. Also da wissen wir nicht, wie diese aussehen. Nicht nur ist die Aktion natürlich ziemlich cool. Ich finde die Kooperation auch ziemlich krass. Ich meine einfach Peso und Adidas zusammen. Und dazu kommt, dass die Trikots natürlich auch komplett kostenlos sein werden. Die haben wohl irgendwie seit einem halben Jahr zusammen mit der Stadt Düsseldorf alles durchgeplant. Das hier ist übrigens die Adresse und das Ganze startet auch um 14 Uhr. Ebenso hat Justin auch angekündigt, dass es wohl zumindest genug geben wird. Ihr müsst euch also nicht drum schlagen, wie jetzt letztens bei den AP- und Swatch-Uhren. Seid dementsprechend natürlich vorsichtig, achtet aufeinander und greift ordentlich ab. Ich wünsche den Leuten auf jeden Fall viel Spaß. Ich kann leider nicht da sein. Und ansonsten, falls ihr weitere Updates, News und sonstiges direkt aufs Handy haben wollt, dann macht das Plus weg, geht auf Logileaks und auf meine Website logileaks.com. Bis dann. Ciao.